Der Caravansalon in Düsseldorf. Ja, und hier steht sie, die Patricia, vor einem Familienmodell, der Bianco Aktiv. Ja, ist ja nicht toll. Der ist Wahnsinn. Ist Super. lang, oder? Ja, richtig. Ich habe schon gefragt, ob diese Unterbodenbeleuchtung, ob man das irgendwie dazu bestellen kann. Aber mir wurde gesagt, das ist nur für die Messe. Aber vielleicht ändert sich das ja noch. Ja, ich beschreibe das mal gerade. Es ist blaues Licht drunter, denn das Licht beschreibt nämlich die Neuheiten, die 2021 ganz neu sind. Und es gab sogar schon Kunden, die nachgefragt haben, ob sie das blaue Licht denn haben können. Können Sie sich mal kurz vorstellen. Ja, mein Name ist Thomas Kamm von der Firma Fendt Caravan und ich bin Marketingleiter. Das ist tatsächlich so. In den Online-Medien wurden wir schon öfters gefragt, ob dieses Licht Serien ist. Wir werden uns das mal überlegen. Momentan ist es nur die Signalisierung der neuen Modelle, die wir hier auf den Caravan-Salon erstmalig vorstellen. So, die Patricia sperrt mal kurz das Fahrzeug, dass wir das gleich mal ganz alleine haben. Denn es ist ein langes Fahrzeug, es hat Doppelachsen und was das ganz Besondere ist, es ich sag mal, hat viel Platz für Kinder, korrekt? Es hat viel Platz für Kinder. Das ist der längste Caravan, den Fendt Caravan jeweils gebaut hat. Und er ist für größere Familien gedacht, die hier richtiges Kinderzimmerreich haben in diesem Caravan. Ja, man sieht das auch. Also die Ausstattung ist etwas einfacher. Der Preis ist ganz wichtig. Ich habe ein sehr langes Fahrzeug zum sehr günstigen Preis, was richtig viel Platz bietet. Ich sag mal, trotzdem ist es innen drin heimelig, ist es wohl und es hat natürlich automotive Polster, die man extrem gut reinigen kann. Ja, das bedeutet also, wenn hier mal ein Unglück passiert, kein Problem. Das ist eigentlich kein Problem. Die Polster sind gut reinigbar und abwaschbar und natürlich auch für Familien optimal geeignet. So, jetzt das ganz Besondere, das zeige ich mal gerade, denn man muss sich einfach mal umdrehen. Das ist krass. Ihr habt echt nachgedacht. Das heißt, ich kann das Fahrzeug mit Kindern und ohne Kinder benutzen und habe ein multifunktionales Innenleben, richtig? Das ist korrekt, weil der Kinderzimmerbereich sich auch für den Transport optimal eignet. Sie können die Etagenbetten nach oben klappen und können dann über eine große Außenklappe hier Fahrräder während der Fahrt transportieren, indem Sie die an den Festzuösen eben befestigen. Und somit ist dieser Bereich auch während der Fahrt komplett als Transportbereich nutzbar. Ja, hier vorne sieht man auch ein ganz großes Abstellfach. Hier könnte auch ein Fernseher sein, aber der ist hier, ein großer Fernseher könnte da sogar Platz haben, den man dann festmacht, das ist optional. Ihr habt es erstmal hier vorgesehen, richtig? Wir haben hier vorgesehen einen 24-Zoll-Fernseher, den man dann lockern kann und den man in den Bereichen sowohl hier vorne von der Sitzgruppe gut fernsehen kann, genauso wie aus beiden Schlafbereichen dann auch nutzbar ist, sofern die Eltern das gleiche Fernsehprogramm schauen möchten wie die Kinder. Ja. Da ist die Patricia. Sie hat schon mal hinten Platz genommen, denn ja, was wir gleich erleben werden, ist die Vereinzelung pur. Es gibt nämlich die Möglichkeit, die einzelnen Wohnbereiche komplett zu trennen. Nämlich einmal habe ich hier eine ganz große Schiebetür wie in der Business Class im Flugzeug. Wenn Sie die mal ganz kurz vorführen könnten, damit kann ich schon mal den Wohnbereich abtrennen mit dem ersten Schlafbereich. Genau, den Wohnbereich vom ersten Schlafbereich, den man abtrennen kann. Auf der anderen Seite ist das gleiche nochmal, nehme ich an. Kann ich zumachen. Hier haben Sie das gleiche System auch nochmal, also diesen Bereich dann und dann können Sie es miteinander verbinden und so haben Sie das Ganze komplett getrennt. Okay, das heißt die Küche, da kann jemand noch mal schlafen, ich kann schon mal aufstehen oder ich kann etwas später noch mal Fernsehen schauen. Dann stört man den anderen nicht, kann einfach hier in Ruhe zuschließen und kann hier das Frühstück vorbereiten und der andere kann sich noch ein bisschen ausruhen. Ja, ein ganz, ganz nettes Detail ist der Kühlschrank, der genau an der richtigen Stelle ist. Man kann ihn beidseitig öffnen und das hat was ganz Besonderes. Das hat was ganz Besonderes, wenn Sie hier im Wohnwagen Speisen zubereiten bzw. im Wohnwagen den Kühlschrank benötigen, dann öffnen Sie ihn so. Aber beim Caravaning spielt sich ja das hauptsächliche Leben draußen ab. Das heißt, Sie sind unter dem Vorzelt, Sie sind vor dem Caravan. Und da ist es nicht so, dass Sie komplett durch den Caravan laufen müssen, um an Ihr kühles Getränk zu kommen, sondern können Sie von außen den Kühlschrank öffnen und sich hier einfach was rausnehmen und wieder zurückgehen. So, ihr baut jetzt seit 60 Jahren, stimmt das? Wir sind jetzt 50 Jahre alt geworden 50 seit Jahre. dem 1. August. Ja, ich denke, da hat sich auch viel angesammelt an Innovationen und an Neuheiten. Und das sind so diese speziellen Sachen, die man von Lieferanten und Mitlieferanten entwickelt hat und dann natürlich zum Einsatz bringt. Denn die Idee, den dorthin zu bauen, den Kühlschrank, gibt es ja schon ein bisschen länger. Aber dann kam wahrscheinlich irgendeiner mal auf die pfiffige Idee, hat gesagt, komm, wir bauen den direkt neben den Eingang. Das ist korrekt. Dieser Kühlschrank, den haben ja wir auch in anderen Grundrissen. Aber dieser Grundriss eignet sich jetzt optimal mit der Platzierung des Kühlschrankes, dass ich ihn auch optimal von außen nutzen kann. Schön, ja. Ja, wir machen am besten mal auf, denn die Patricia wartet schon hinten. Dann zeigen wir mal den zweiten Bereich. So. Dann machen wir jetzt hier
wieder auf und Sehr gerne. kommen in den Schlafbereich bzw. in den Kinderbereich. Kann man das hier aufmachen, das Bett? Das heißt hochklappen? Dass Sie ich was, können das Bett hochklappen, haben Sie natürlich eine riesige Staufläche, die Sie auch von außen nutzen können durch eine Stauklappe. darf ich das mal sehen, wie groß sie ist? Schauen wir mal, was alles drin ist. Ich weiß es nicht. Ist nicht schlimm. Wenn jetzt Messe ist, ihr habt wahrscheinlich auch Prospekte drin. Aber nee, ist ein Wassertank drin. Hier ist jetzt ein großer Wassertank drin, den man bei der Größe des Fahrzeuges auch braucht. Und ansonsten sehen Sie hier genügend Stauraum. Ja, das ist wichtig. Kann man den Tank auch ein bisschen größer kriegen auf Wunsch? Bei uns ist momentan der 45 Liter Wassertank der größte Tank. Ansonsten wird es dann eine spezielle Geschichte, die man dann als Sonderwunsch bzw. mit dem Handelspartner dann gemeinsam entwickeln kann. Ja, es kann ja sein, dass einer mal sagt, ich hätte gerne einen größeren Tank. City-Wasseranschluss geht? City-Wasseranschluss gibt es bei uns als Sonderausstattung, ja. Sehr schön. Ja, Schränke, ganz großes Thema. Man braucht ja auch viel Platz für hängende Dinge. Und hier ist ein Schrank. Hier haben wir einen Kleiderschrank, wo Sie dann auch eine Kleiderstange haben und hier auch nochmal ein Wäscheablagefach. Ja, hier ist eine alte Fußbodenheizung verbaut, nehme ich an. Korrekt, bei diesem Fahrzeug ist eine alte Fußbodenheizung verbaut. Dieses Fahrzeug ist vom Grundgedanken auch von Skandinavien entwickelt worden und die Skandinavier, die schwören auf die alte Heizung und deswegen haben wir hier vom ganzen europäischen Raum auch als Serie die alte Warmwasser-Fußbodenheizung und die Warmwasserheizung und die Warmwasserfußbodenheizung eingebaut. Ja, denn einige Frauen, die mögen es nicht, wenn der Luftzug von der Truma, der wirbelt dann noch Staub auf. Gut, das macht die Heizung auch. Ich sag mal, eine Konvektion gibt es ja immer, aber es gibt keinen Luftzug. Es ist da natürlich ein bisschen angenehmer und für die Leute, die darauf Wert legen, die optimale Lösung. So ist es. Ja, hier ist Patricia. Und Patricia zeigt uns mal gerade, auch hier kann ich mich vereinzeln. Zieh mal zu. Und die Kinder sind weg. Aber jetzt könnte es ja mal sein, dass die Eltern auch hinten liegen können, denn das obere Bett ist bis 75 Kilogramm belastbar. Das obere Bett wäre bis 75 Kilogramm belastbar und auch mit der Breite von guten 2 Metern, denke ich auch für einen Erwachsenen, der das alles erfüllt, durchaus als Rückziehort nutzbar. Wenn der Papa einfach mal seine Ruhe haben will und die sind vorne, dann kann er ganz nach hinten gehen. Oder wenn der Papa mit dem Sohn mal schläft, der Sohn oben, der Papa unten, Papa schnarcht. Man kann durchmischen auf alle Fälle. Patricia, mach mal auf. So, das Kopfbett. Ja, das ist ein ganz, ganz toller, ich sag mal, Raumschnitt, den wir hier haben. Aber das Besondere kommt noch, denn ich kann über eine extra Klappe, wie beim Wohnmobil, das sehen wir hier, die ist nämlich hier schon offen, ich kann die beiden Stockbetten hochschieben und kann Fahrräder einladen. Genau, man kann die beiden Stockbetten nach oben klappen, kann die dann während der Fahrt diesen Bereich als Transportbereich nutzen kann. Man hat eine Schiene, wo man Fahrräder reinschieben kann und dann die Fahrräder befestigen kann. Sie können auch das obere Bett alleine nach oben klappen, dann können die Kinder... Ist das schwer, oder? Nee, also ich denke, Patricia wird es ohne Probleme schaffen, das Bett einfach nach oben zu schieben und dann wird es arretiert. Das ist kein großes Problem. Ja, mach das mal bitte. Einfach hochklappen? Ach, ihr habt sogar noch einen Stopppolster drunter gemacht. Genau, und jetzt wird es dann dementsprechend gesichert. Ja, das kann man jetzt durch diesen Absturzschutz, den wir vorher entfernt, dann leichter machen und dann wird das Ganze gesichert und somit können die Kinder unten sitzen, können sich den Tisch zurechtnehmen und haben hier ihren eigenen Wohnbereich und die Eltern können sich vorne in der Rundsitzgruppe es bequem machen. Wir haben hier diese Zusatzpolster, die man noch vor die Polster dann legen kann, damit man das Ganze hier noch ein bisschen angenehmer für die Kinder macht, dass die Betttiefe sich nicht beim Sitzen auszeichnet. Ja, da fehlt ja nur der zweite Fernseher oder das Tablet, was ja immer beliebter ist. Immer mehr Leute bestellen es ohne Fernseher. Habt ihr den Trend auch schon erlebt? Das ist korrekt, weil viele Leute ganz einfach sagen, Urlaub ist fernsehfrei. Oder dann eben durch den Tablet, durch die Streamingdienste das machen. Nichtsdestotrotz, wir bieten das serienmäßig an, die TV-Halterung, die wir vorhin schon gesehen haben und den Fernseher. Man kann das kaufen, wenn man möchte, aber es gibt viele Leute, die das gar nicht haben möchten. Ja, ich könnte mir auch gut vorstellen, dass das hier sogar jemand kauft, der ganz alleine ist oder nur zu zweit und dann mal die Enkelchen mitnimmt. Denn ich zeige mal gerade was ganz Besonderes. Ich habe hier vorne einen Bereich. Da könnte ich zum Beispiel Fernseh schauen, ja, kann den zumachen. Ich habe hier in der Mitte einen Bereich, da könnte ich mich vereinzeln. Die kann ich jeweils abtrennen. Und ich sag mal, ich könnte hier hinten sogar noch lesen. Ich könnte hier vorne auch was spielen, wenn ich was möchte. Ich habe also 3 komplett getrennte Bereiche. Das ist richtig und dann setze ich noch einen drauf und hinter dieser Tür haben Sie den 4. Bereich, nämlich die Nasszelle. Also haben Sie eine 3-Zimmer-Küche-Badwohnung, die Sie hier aber auch komplett abtrennen können, alle Bereiche.
Ja, die Menschen haben so ein bisschen Angst vor der Länge, Doppelachser. Man braucht ja auf jeden Fall auch einen anderen Führerschein, aber das mit dem Führerschein ist gar nicht so wild, habe ich mir sagen lassen. Gut, Führerschein ist ja abhängig von dem Gesamtgewicht des Zugfahrzeuges und des Wohnwagens dann. Für die jüngere Generation, die jetzt nachwächst, da ist theoretisch entweder der B96 oder der BE-Führerschein dann möglich, der heutzutage aber nicht sehr teuer ist und auch in einem bestimmten Zeitaufwand gemacht werden kann. Und bei diesen Fahrzeugen natürlich mit dieser Länge haben wir natürlich auch eine Gewichtsgeschichte, wo das dann immer mehr zum Tragen kommt. Das ist richtig. Aber Sie haben jetzt gerade den Nassbereich da nochmal gesehen. Wir haben eine komplett eigens getrennte Dusche, die wir hier in dem Bereich auf dieser Länge natürlich leichter umsetzen können als bei kleineren Caravans. Ja, du bist 1,67 Meter? Richtig. 51 Kilogramm, ich erwähne es immer mal gerne. Und die Größe spielt ja auch, die Leute möchten immer mehr duschen. Das war bisher immer so, man ist am Campingplatz, dann geht man natürlich dorthin, aber jetzt weiß man ja nicht, wie kommt es mit Corona. Und das ist mal eine ordentliche Dusche, oder? Also das ist ein gefragtes Feature in den letzten Monaten gewesen, speziell bei den Leuten, die Corona-bedingt trotzdem Urlaub machen wollten, aber gesagt haben, ich möchte eigentlich mein eigenes Heim nicht verlassen. Und deswegen bieten wir jetzt auch in verschiedenen Modellen Schauerpakete an, die man überall einsetzen kann. Super, ja, wir sind fertig. Ja, die Leute fragen schon, ja, kann ich wieder rein? Ein sehr gefragtes Modell, oder? Das ist korrekt. Das ist auch hier das erste Mal präsent in Deutschland. Das ist Weltpremiere. Wir stellen hier das Fahrzeug zum ersten Mal vor und am Wochenende hatten wir große Schlangen hier. Allerdings alle mit Abstand und alles wohl gesittet. So, hier könnte ja noch ein Fernseher hin. Ja, wir gehen am besten mal raus und dann machen wir wieder Platz, dass die Leute das gucken können und dann haben wir das. Und machen wir. so, da ist übrigens das Bedienpanel von der Alde Fußbodenheizung und ja, große Nachfrage hier auf dem Caravansalon. Das war ja für euch nicht so ganz sicher. Findet es statt? Läuft es denn überhaupt? Ja, ihr habt wirklich viel getan dafür, dass es läuft und es hat stattgefunden. Ist das gut, das Konzept von der Messe? Also es ist richtig, Sie sehen jetzt die Maske wieder auf. Also die Messe- und Hygienerichtlinien werden hier vorbildlich eingesetzt, sowohl von den Ausstellern als auch von den Kunden, die hier auf die Messe kommen. Jeder stellt sich auf die Gegebenheiten ein, jeder hält Abstand, die Leute warten ein bisschen, bis sie in die Wohnwagen reinkommen. Die Messe öffnet uns natürlich die Möglichkeit, hier in ganz Deutschland unsere neuen Produkte zu zeigen. Durch den Wegfall der Messe hätten wir das nicht machen können und deswegen sind wir eigentlich ganz froh, hier sein zu können, weil wir haben auch gemerkt, das Interesse ist riesengroß. Es kommt eine neue Klientel hier, die nutzt den Caravansalon und wir sind ganz gute Dinge für die nächste Zeit. Ja, wir schauen uns einmal noch ganz kurz von außen um, denn natürlich die neue DNA, die ist jetzt hier zu sehen. Ich zeige es mal ganz kurz, der 720 SKDW Bianco, hier ist er, und von der Firma Fendt. Und das ist übrigens die Klappe, die wir vorne noch gesehen haben für die Fahrräder. Exakt, genau, das wäre diese Garagenklappe, die große, da kann man die Fahrräder dann reinheben und da sehen Sie auch nochmal die Leiter, die hier verstaut ist für das obere Etagenbett. Sehr schön. Die Heckoptik, ja, da könnte man ja stundenlang drüber diskutieren, was ist das Richtige, wie sieht das aus, ist das in Ordnung? Ich finde es gelungen. Das freut uns. Also wir sind auch ganz froh drüber, über diese Gestaltung, die wir seit einigen Jahren hier in den Programmen haben. Das ist die Heckoptik, die wir im Bereich Saphir, Bianco, Tendenza und Opal haben. Und im Bereich Diamant haben wir hier eine speziellere Heckoptik. So, ganz viele fragen ja nach dem Preis. Ich zeige es mal gerade. Das hier ist eine Verkaufsmesse, richtig? Das hier ist eine Verkaufsmesse, ja. Sie können hier bei Handelspartnern hier verkaufen. Bei den Caravan ist der Einstiegspreis bei etwas mehr als 35.000 Euro. So, und das Modell, wie es hier steht, auch ungefähr 35.000 €, wie es hier ist? Das Modell, wie es hier steht, kostet 37.526 Euro. So, ich zeige es mal gerade. Und da ist natürlich ganz wichtig die alte Fußbodenheizung mit drin. Also wer das je erlebt hat mit der Fußbodenheizung, ist ein deutlicher Unterschied, oder? Wenn einer das gewohnt ist von zu Hause, dann möchte er das auch im Caravan haben. Und dann lebt er im Caravansalon auch mit dem gleichen Luxus, den er zu Hause hat. Vielen Dank. Und wenn auch Sie Lust haben, ja, der 720 SKDW Bianco von Fendt Caravan. Caravan des Jahres 2020, zweiter Platz bekommen. Ich weiß auch mittlerweile warum. Dankeschön. Tschüss.